Ich denke nicht, dass lesbische Frauen zwischendurch mal einen richtigen Schwanz brauchen. In einer lesbischen Beziehung kann man sich auch anders helfen. Nein, wir haben unsere Kinder nicht von einer Samenbank. Wir haben die selber auf die Welt gebracht. Wir sind beide verheiratet gewesen. Also ist alles auf natürlichem, normalem Weg passiert. Schlechte Erfahrungen mit Männern, das ist definitiv nicht der Grund gewesen, wieso dass ich jetzt mit einer Frau zusammenlebe. Ich habe mich in die Person verliebt. Schon zufälligerweise eine Frau, was soll's. Zwei Frauen können Kind genauso erziehen. Wenn die Kinder sich wohlfühlen und merken, sie haben eine super Beziehung, sie lieben einander. Ich glaube, das ist das, was es ausmacht. Ich finde, dass auch homosexuelle Pärchen sollten dürfen Kinder adoptieren. Da geht es um die Liebe im Kind gegenüber. Ob jetzt gleichgeschlechtlich oder nicht, das macht keinen Unterschied. Unsere Kinder werden nicht gemobbt. Es war einmal, wo da irgendeiner einen blöden Spruch fahren lassen hat in der Schule, von wegen, ja, eure Mütter sind lesbisch und so. Und dann haben unsere zwei Grossen eigentlich nur darüber gelacht und gesagt, ja okay, unsere sind lesbisch, aber deine ist dumm und dick, also das ist noch viel schlimmer. Wenn wir irgendwo allein unterwegs sind, dann höre ich öppe mal so, hast du gesehen, da, die zwei, die sind sicher lesbisch. Wenn wir mit den Kindern unterwegs sind, haben wir eigentlich noch nie so etwas gehört. Manchmal habe ich das Gefühl, es liegt daran, dass vielleicht gar nicht schnallen, dass ich eine Frau bin. Also wir haben schon erlebt, wo wir wandern sind, haben uns ein älteres Pärchen angesprochen. Und gesagt, oh, ist schön, da, eure Mami und so. Und euer Papi ist auch ganz ein lustiger Kerl. Ja. Ich denke nicht, dass unsere Kinder, wenn sie erwachsen sind, mal homosexuell sind oder in einer gleichgeschlechtlichen Beziehung werden sein. Wenn das so ist, ist das völlig in Ordnung. Das Wichtige ist, dass sie einen Partner findet, der zu ihnen passt. Also ein Appell an alle Eltern da draussen, die jetzt das schauen. Sollte jemals eure Tochter oder euer Sohn zu euch kommen und sagen, hey Mami, ich bin schwul, Mami, ich bin lesbisch oder Papi. Vergesst nicht, es ist immer noch euer Kind. Es hat sich nichts daran geändert. Akzeptiert es so, wie es ist, weil wenn es andersrum ist, ist es krass schlimm für das Kind selber.